feste Bremsanlage bei dieser V-Klasse mit elektromechanischer Handbremse. Zu Beginn schließen wir unseren Tester an und fahren die Handbremse in Montageposition. Anschließend unterbauen wir das Fahrzeug und heben es an. Jetzt demontieren wir die Hinterräder und bauen den Bremssattel aus. Nachdem wir die Beläge entnommen haben, demontieren wir den Bremsträger und die Bremsscheibe. Hier erkennt man, wie die Bremsbacken von innen an der Scheibe geschliffen haben. Wir drehen die Federn raus und entfernen die Bremsbacken. Das Handbremsseil ersetzen wir ebenfalls. Nun reinigen wir alles und bauen die Bremse rückwirkend mit neuen Teilen zusammen. Nachdem wir mit der anderen Seite fertig sind, montieren wir die Räder und knacken die Radschrauben. Wir freuen uns über ein Follow und wünschen unserem Kunden viel Freude mit seiner V-Klasse.